Fisch, Fisch, braves Fisch, lauf. Du behinderter Kopf, wieso schiebst du da weg? Was? Wie Spider-Man, nur So. Spät. Oh, oh, noch eine Kuh. Aber töt nicht alle. Du, die Kuh. Also, Töt nicht alle, Miles. Ja, chill, es hat so viele, da muss man alle töten. Ah, und Eiche Bist hat du? Also weniger. Alter, ich fühle mich wie so eine Assassin's Creed. Wie so eine Assassin's Creed. Du fühlst dich wie ein Videospiel. Yeah. Nein, ich fühle mich wie ein, Eine aus. wie ein Assassinenbruderschaft. Fühle ich Ah, mich. ja. Ah, ich hab gemeint, du fühlst dich wie eine aus Ah! seinen Kröten. Haha, du Noob bist runtergefallen. Haha. Nein, ich bin extra runtergekommen. Ja. Runtergeht, runtergekommen. Hä? Ja. Maxi sagt runtergeht, du sagst runtergekommen. Jo, das. Wo bist du jetzt, Miles? Gelächter. Warte, soll ich Koordinaten schreiben? Du musst aber zurück zur Base schnell und auch Koordinaten schreiben, weil ich weiß nicht, wo sie ist, die Basis. Aber nimm Getreide Nein, mit. nein. Warte. Wo bist du angelaufen vor unserer Base? Vor die Ich weiß es nicht, warte kurz. Ich weiß es nicht mehr. Koordinaten sind jetzt immer noch im Chat. Ah, das sind Koordinaten auf der Base. Ja. Hä? Ja. Ah, easy. Ja, da bin ich relativ in der Nähe. Komm da an, wo ich geschrieben habe. Aber nimm ja Getreide mit, du Fisch. Ich habe drei dabei. Getreide! Getreide! Oh Gott. Eisen, ich brauch nicht mehr. Urgesetzling, ich brauch auch nicht mehr. Alter. Nicht mehr, nicht mehr, nicht mehr, nicht mehr, nicht mehr. Hä, warte mal, bist du bei der Farm hinten? Vielleicht, das könnte sogar sein. Ich bin im Sumpf. Oh, Wow. Ich habe einen Zaubertisch. Du bist ein schöner Fisch, Tino. Du hast einfach müssen hinterher zur Farm laufen und dort hat's hure viel. Hä? Ich bin Ich bin auch zur Farm hinterher gelaufen und du hast keine Kühe Bist du gesehen. bei den Koordinaten? Bist du. Bist du behindert? Ah, das Ah, aber ist dreckig draussen. Nein, aber Ah, ist oh, ich bin zu weit gelaufen. Ja? Ja, aha, du bist hinterm Nether-Portal. Ja? Warte, Ah, okay. oder? Ja. Wo haben wir abgemacht, dass wir unser Dings machen, unser Enchantment Table? Wir machen es jetzt vorzeitig mal Killer! über die Sicht! Lagerhalle. Über wo die ist der? Lagerhalle. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Oh, Jungchen! Du tust mir noch Popo! Yeah. Hä, okay, bist du da? Eins. Ich bin da, ja. Warte. Meins! Lapis Lazuli! Lapis Lazuli! Hinter Oh ja! Ich hab früher noch immer Lapis Lazuli gesagt. Nochmal da, nochmal da. Willst du das nicht haben? Nein, ich hab's extra rausgeschossen. Warte, bleib mal stehen. Bleib mal stehen. Ah, okay. Ich kann eine Linie schuppen. Pfaff! Ja, Oh, da! Komm, Okay, komm. warte mal, da nimm mal Getreide. Ah, genau. Aber gib's ihnen nicht, sie müssen dir nur folgen. Ah, ja. Buddy, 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 buddy. Krödi, Krödi. Ah, okay. So. Komm her, Günther, komm her. Oh! Runter, runter. Warte, wie heißt meine? Olaf K. Heinz von Rüdiger. Lauf nicht zu schnell. Okay, nein, das ist kein guter Name. Fisch. Hey, wie heißt deine Kuh? Fisch. Fisch! Nicht da! Ich bin Ah, schneller als Max. Ein Zombie steht einfach, ich ein töte Zombie Zombie. läuft einfach mit. Ich töte Zombie. Ich töte alles, was. Oh! Los. Gut, links. Jetzt Spaß drauf, Gesichter. Und wie Nein, läuft's? nein, ich töte sie, ich töte sie, ich töte sie. Okay. Du sie nach. Maxi, Gut, links. wie läuft's? Kommen Sie. Was? Alles? Auf Es beide. läuft coolmäßig. Ist das Gut. richtige richtig? Ja, im See entlang. Dumme Kühe! Du dumme Ruhe! Ah, jetzt kommen sie. Oder? Komm. Was Ah, machen die? Wahrscheinlich macht das. Jetzt muss ich noch hier rumschieben. Ich hab grad ein einziges Bücherregal gemacht. Richtig rein! Oh! Warte kurz. Oh, Miles. Was? Kuh, hä? Nicht Ja, mehr an! minderjährige Ich hab die Zuschauer. Essen in der Hand. Was glaubst du, würde ich machen, wenn du jetzt plötzlich eine Nudelbox in der Hand hättest? Hä? Dann würde ich da auch hinten reinlaufen. Das ist kein bisschen gefallen. Oh nein, jetzt läuft er wieder. Ah, und wir drücken beide. Holla. Oh ja. Du hast Manfred runtergeschossen, du Mörder! Ich mache Let's Play. Ich mache Let's Play. Das hat gerade wie so ein richtiges Gleiche. So, ich mache Let's Play. Ich will mir nicht besser vorstellen, was ist dein Hobby? Was machst du für YouTube? Ich mache Let's Play. Ja, er Eine folgt mir! Achtjährige. Sie folgen mir! Sie folgen mir! Sie folgen mir! Er folgt dir. Ah, Sie da folgen- vorne ist. Na, das. Creeper. Oh, ich muss noch ein bisschen mehr essen. Oh, da war nicht der Manfred Déjà-vu, hä? Oh nein, Manfred. Oh! Los, komm, komm, So. komm. Töt alles, was mir in den Weg kommt. Runa. Alles. Außer mich selber und die Kühe. Komm, Oh komm. Mann. Nein, Wir die sind eine alle ist Truhe tot. voll. Gunther und Fisch, laufen. Wieso, was, die endlich gestorben? Töte den Creeper, wo das vorne steht. Oh. Wo? Ah, ich. Sniper! Sniper! Ja, da, la. Nein! Ja! Oh, What the fuck? Ich hab gesagt, ich bin ein Ninja. Ein Ninja, wo fast die ganze Farm in Luft gesprengt hat. Ein Ninja muss halt Opfer können bringen. Aber doch kein Selbstmord. Du bist doch nicht Suizid Param, param, param. Pere, pere, pere. Alter, so der Arschgriff, wie stark ist der? Alte Miles. Der Rückstoß umgekommen, was wird Wegrennen? Dort hin. Dort hin. Nein, Dort hin. Sniper. Verschosse. Sniper. Sniper. Habe keine Pfeile. Was hast du ein Ninja? Ein Ninja von Assassinen Bruderschaft. Alter Bruder, Bruder. Oh. Ah, meine schönen Level, ich hab glaub schon 30 gehabt. Schicke, schicke, schicke. Ah! Ah, komm, ich hilf dir schieben. Ich bin gerade mega verschrocken wegen einem scheiß Creeper. Schieben. Also, wir müssen, Ah, ich hab da gedacht, der explodiert. wir müssen einfach die Kühe in dort. Ah, es hat aufgehört zu regnen. Na, auch schon gemerkt. Halleluja, ich bin Halleluja. Sag mal, was macht ihr da eigentlich? Wie lange sind ihr schon da? Oh, jetzt ist die Kuh wieder ins Wasser hineingesprungen. Ihr Scheiß. Liegt er da? Ah, what is that doing? Mal kurz, ich druck sie. Ja, haben das eh schon gefüttert, die Honks? Nein. Noch nicht. Sie ignorieren uns aber trotzdem. So, So. mach ich mal ein provisorisches Gehege, komm. Wahrscheinlich mal, ich nehme mal ein bisschen Weizen. Nein, ein paar Meter, dann sind wir im richtigen Oh, sie Gehege. folgen mir. Okay, lauf da dane, lauf da dane. Wo? Ja, gut. Nein, du laufst zu schnell. Ja, bitte. Da kommt Gino, nimm auch ein Getreide. Ich hab schon eins. Queerly. Nein! Bist du behindert? Schau mich an, Er Queer. eine Kuh ist weggerannt. Oh, ein Kuh folgt mir. Ich bin Okay, mir- gang hinter mir aus. Ah ja, jetzt folgt ihr beide. Ah nein, da, guck mal. Ja, ist die, das sie folgt Gegenteil dir. vom Also, da, gerade das Kege. Nein, ihr müsst das Getreide loslassen, wenn ihr's schon habt. Sonst folgt sie Ein mir Kuh nicht mehr. folgt mir. Ich schieb sie das von hinten. Gegenteil von Reformhaus. Dreh hinterm Haus. Wo ist, Nein, mein, Gino, was machst du? Hä, sie folgt mir ja nicht. Wo ist Hey, doch, Maxi? natürlich Ich ist sie bin dir oben. gefolgt. Nein, ist sie nicht. Ich bin Doch. da oben. Okay, jetzt Maxi, folgt sie mir. Maxi. Wo hingehen? Wo hingehen? Neben meinem Haus. Wo neben deinem Haus? Oh, jetzt Boah, läuft. Oh, ey, Mann. was, Fisch, Fisch, komm mal, Fisch. sag mal, was sind das für unfeige So, ich Kühe? mach Plankton. Komm doch einfach, du scheiß Kuh. Fisch! Komm, Also, komm, du Fischkopf. komm, du schaust mich da an. Ja, geil, ja, Baby. Ah, ich kann ja eigentlich wollen essen. Schön, Fisch. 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 Braves Fisch. Lauf. Du behinderter Kopf, wieso schiebst du da weg? Was? Ah, du hast sie weggeschoben, es ist fast im Gehege gesehen. Ah, Alter, hör doch auf! Was bist du für ein behinderter Kind? Alter, hat er noch. Nein, ja, jetzt schau dir mal erst, damit wir die scheiß Kühe dort rein geht Ah. und euch umbringen, wie ihr wollt. Nein, hör doch auf, du scheiß Kuh. Oh, sie folgt mir wieder. Sie folgt mir wieder. Fisch, Fisch. Komm doch her. Los, geh da raus. Fisch, komm doch her. Sie kein Retard. Okay, ja. Rico, geh rein. Kuh Nummer 1 ist fertig. Hey. Komm, geh rein. Komm. Alles ist Au. fertig. Oh. Oh! Jetzt von mehreren. Ach, Baby. Ach, lieb. Tut es. Oh ja. Oh, kawaii. Es ist so süß. Nein, hör drauf! Ein Schlag. Das war easy, Schwert, du könntest umbringen. Hey, guck mal, nimm mein ganzes Getreide, du. Ich habe genau ein Getreide. Ah, Gino da. Nein, nicht du, das Gino. Gino muckt mir mein ganzes Essen. Was ist dein Doing mit dem Getreide? Oh mein Gott, wer macht doch das immer da kaputt? Das bist du Ja, gewesen. vorbei, oder? Wie gestern beim Schnitzelbank gewesen. Beim Schnitzelbank, das ist so unlogisch. Behindert der Kopf, ich sag das, was ich will. Ich bin ein Sprachrebell. Du bist behindert. Du bist behindert. Du bist mit deinem scheiß Grammar-Nazi, Schweizerdeutsch, Alter. Grammar Nazi. Schweizerdeutsch. Nein, wirklich? Ja, also nein, ernsthaft. Zum Schnitzelbank. Ja? Das ist Einzahl und Mehrzahl vermischelt. Ich hab gesagt, Wir ich bin nicht. an die Schnitzelbank gegangen. Aber man nennt Schnitzelbank. Keine Man nennt Schnitzelbank. Bank? Das klingt behindert, ja, das tut wie eine Bank. Als Hä? würde ich Schnitzelbank? eine Bank voller Schnitzel ausrauben, du. Hey, was schnurst du für einen Scheiß? Schweizer, Alter. also UBS, es ist einfach die UBS, Fast alle wo kennen es als dort lagern. Schnitzelbank. Und ich nenne es zum Schnitzelbank, weil es sind mehrere Schnitzelbank gesehen, die dort auftreten sind. Ja, du musst aber zu der Schnitzelbank sagen. Nicht zum Schnitzelbank. Es ist eine Veranstaltung, da dürfen wir das sagen. Schnitzelbank ist eine anerkannte Veranstaltung, Alter. Da kann man sagen, Einzahl und dann Mehrzahl. Hey, hab ich noch nie gehört, den Scheiß. Dann bist du. Hab ich noch nie gehört. Maxi. Oh ja, ich brauch Eisen. Nein, was Eisen? Eichle. Eiche. Brot. Eich. Du brauchst Eichle. Ja, endlich wieder essen. Okay, was machen wir? Mein Haus fertig machen? Lagerhaus fertig Okay. machen. Ah ja. Lagerhaus würde ich zuerst. Ist gut, ich tue sie beschriftet, die Truhen. Brauchen wir Eichenholz dafür? Weiß ich nicht. Ja. Hoffe nicht. Nein, bitte, weil ich brauche das ganze Eichenholz. Ich brauche wirklich viel für mein Haus, sonst hat dort mega wenig. Wo sind die ganzen Kühe? Eichenholz, oh! Ah, da unten ist ja alles mit Eichle. Ah! Eichle? Ah ja. Okay. Wie wollen wir es machen? Das überlasse ich dir. Gut. Also wie's. Also, was ja auch kommt gleich und hilft auch, was? Ah, ey, schaut, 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 schaut. Komm mal schnell, Gino. Was schon? Oh. Was? Kommen jetzt immer schnell. Mehr, immer mehr. Also weißt du was, machen wir es so. Ja. Was? Wo hat's noch? In der Bau. Eichenholz. Ah, da Stein. mega viel, Alter. So. Oh. Ah, Hallo. Oh. Oh wow. Cool, ich habe ein Namensschild. Namensschild. Aua. Baustein unter dänische Leiter. Hä? Die haben nicht dichter drin da. Was sagen sie alle? Also da haben wir Baustein, das, was man zum Bauen braucht, wie Cobblestone und Brickstones und so. Da ist anderes Gestein, das ist Netherrack und Sand und Käse. Hat jemand Kürbisse? Man Nein. will noch die Eichenholz-Stack vollfüllen. Gino, du hast vorhin gesagt, du hast Kürbisse gefunden, oder meinst Ach so, ja, ich habe Kürbis, ja. Was? Ein Kürbis? Nein. Das ist also Kürbis von der. Oh, ich habe, ja. Das ist ja dann besser als ich, Alter. Hä, was? Hä? Du sagst sonst immer, ich bin so eine Schussel, aber du bist genauso schusselig. Oh, Enderman. Ja und? Ja, ich darf das ja sagen, weil ich ja nicht besser bin. Nein. Obwalde, weil ich, nein, was gibt's noch eine dritte Art, die man für Gestein könnte brauchen? Fuck, wo ist denn? Große Wo ist der Steine. Arne? Wo ist der scheiß Enderman, Arne? Was für Gestein, was für Gestein, was für Gestein, Stein, Stein, was für Gestein, was für Gestein, was für Gestein, Stein, Stein. Ah, wahrscheinlich Erz, hä? Erz, okay, nein, weißt du was, machen wir für jedes Erz ein einzelnes. Okay, machen wir es so. Durch Kohle. Wow! Wow! Gino, ich hasse dich. Welcher Enderman, Alter? Wo ist der? Gino, ich hasse dich. Was? Was habe ich gemacht? Weil Du du hast auch. genau das Glas kaputt gemacht. Zu der Kurve fangen wir, es kommt die ganze. Es kommen die Was hast du für ein Scheiß? Ich hab kein Glas kaputt gemacht. Oh Mann, noch ein Schlag und da ändert man. Was hast du für ein Scheiß? Ich habe überhaupt kein Glas kaputt gemacht. Nein. Das ist der Enderman, Alter. Was? Schau mal. Dummy. Schau mal das da, schau mal das. Da kannst du Also, einfach so komm, guck. rein und hier können nicht rauskommen. Da brauchst du nicht immer das scheiß Tor benutzen. Ah, und wie kommst du wieder raus? Ah! Ja! Ja, jetzt musst du schauen, das kleine Kierli macht's nach. Oh, Nein, da es sind schaut noch die anderen saublöd. Kühe. Warte kurz, ich tue noch ein paar Kühe töten. Da ist jegliche Art von Kohle. Da ist. Okay, wir haben eine unendliche Schnee. Oh, wenn wir eine Hühnerfarm auch noch machen. Wegen Eier. Eier. Wir brauchen Eier. Is this the time when you agreed with Daddy you would stop? Jetzt? Ah, okay, jo, Leute, ich muss. Hä? Was? Was die Zeit ist? Jetzt ist halb. Ja, eben, ich muss um halb aufhören. Ja, wir haben eh sowieso. Ah, nur noch Jo, 5 zwei Minuten. Folgen. Warte, ich komme noch schnell zurück zur Base und dann noch, in der nächsten Folge machen wir das endlich fertig. Hast du nicht vorhin gesagt, du kannst mega lang? Nee. Nein! Mr. Bombastic. Deine Mutter ist fantastisch. Okay. Also, ja, warte kurz, ich muss noch schnell heim. Ich kann nicht bombastic. Wo sind wir? Ah, dort. Romantik, Fantastik, Mr. Au. Cool, brauchst du denn? Ah, was wäre schon wieder für gute Tränke? Invisibility, weil es einfach geil ist. Was ist Invis? Unsichtbarkeit, du unenglische Sicht. Nee, irgendetwas Nützliches. Nachtsicht? Ja, oder, ich habe wieder Speed. Komm, ich koche Speed, Alter. Hallo! What the fuck? Okay, also, ich bleib mal da jetzt und ich kann schon raus. Wir sehen uns morgen oder nächste Woche oder. Au! Wie es auch kommt. Jo, Tüdelü. machen eine neue Folge. Tüdelü, blöder Wichser. Also ja, ist wieder mal gechillt gewesen. Ich habe jetzt auch wieder ein bisschen Bock auf Let's Play, aber es kommen sicher auf jeden Fall andere Let's Plays. Ich habe mir zum Beispiel gerade zwei geile Indie-Games gekauft. Könnt ihr vielleicht ein Let's Play vereinbaren? Welche hast du gekauft? Binding of Isaac kennt jeder und No Time to Explain. Aha. Ja, egal, ich erklär's dir. Und wahrscheinlich nach dem, wie heißt's? Was? Outlast Whistleblower machen wir auf jeden Fall noch eine Portal 2 Cooperation. Oh ja, auf jeden Fall. Ja. Vielleicht irgendwann wieder ein Horror-Game, aber jo, jetzt erstmal Portal 2, vielleicht eins von den Indie-Games und dann, ja, ist gut. Also, pssst. Ja, also, Tschüss. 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 Okay, dann mache ich noch schnell ein bisschen weiter mit den Schildern. Was könnte man sonst noch nehmen? Holz. Setz. Ah je. Setzlinge. Da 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 da. Ich gehe schnell schauen. Ja, schreib mir mit TZ. Kommst du jetzt eigentlich in die Kunstgewerbeschule oder wie? Also, Dings habe ich auf jeden Fall geschafft. Das Leporello haben sie angenommen. Jetzt muss ich nur noch einen praktischen Test machen und eine Mappe vorlegen. Aber Mappe vorlegen ist eigentlich das kleinste Problem, weil es geht nicht länger als 10 Minuten. Und das ist ganz chill. Weil dann kannst du einfach sagen, ja, bei dem Bild habe ich das und das gemacht, nächstes Bild. Bei dem Bild habe ich das und das gemacht, nächstes Bild. Bei dem Bild habe ich deine Mutter verprügelt, nächstes Bild. Und dann kommt halt ja der Rest. Dieses Bild sieht scheiße aus! Ja, ich hab auch deine Mutter verprügelt. Bäh. Bäh. Ah, Lapis Lazuli, ich kann ja wohl nicht sagen. So. Alter, ich schreibe jegliche Art immer groß am Anfang. So. Jeglicher Art. Und jetzt, Was sind eigentlich unsere nächsten Ziele im Let's Play? Keine Ahnung. Samen. Schreib mir Samen mit H. Aber weißt Nein. die Wörter schreibst du nie in deinem Leben, dann ist. Kommt halt vor, dass du keine Ahnung hast, wie man es schreibt. Ich finde deutsche Rechtschreibung so scheiße. Es heißt, alles, was man lang ausspricht, schreibt man mit H. Samen spricht man lang aus. Man schreibt es aber nicht mit H. Es ist so eine Scheiß. Ah, Mann, ich hasse das mit dem Verzaubern. Das ist so scheiße. Was ist mit dem, dass man jetzt Lapis Lazuli braucht? Ja, okay, nein, das geht so, aber irgendwie, look, Kann man jetzt Mach eigentlich so. Lesen, was man bekommt? Ja. Das ist so geil, dass man es jetzt kann Nein, lesen. Aber look, zum Beispiel, du machst jetzt die Eisenschwert rein, machst, sagen wir mal, drei Lapis Lazuli rein und dann siehst auf Level 1, Bann 1, Level 2, Bann 1 und Level 3, Rückstoß 1. Okay, dann denkst du, das ist alles scheiße, ich will Schärfe. Nimmst, früher hast du es so gemacht, du hast das Eisenschwert rausgenommen, Rausgenommen und wieder rein da. Wieder reingenommen. Okay, was kommt jetzt? Genau noch das Gleiche. Denkst halt, ja okay, mach nochmal. Genau das Gleiche. Es geht nicht. Mach Lapis Lazuli raus und wieder rein. Geht nicht. Ah. Nimm mal alles Das ist raus, scheiße. gang mal aus dem Inventar raus und wieder rein. Nope. Auch nicht? Mhm. Ah, Drake, schieß Drake. Mach mal gar nicht. Ja, no, zeig dir schon mal. Effizienz 2, ja komm. Also, hä? Dann sehen wir uns morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Ciao. Tschüss. Also bis morgen oder nächste Woche oder wie es auch kommt. Tschüss.